So, der gute Böde und die Katharina haben hier schon mal ein bisschen was vorbereitet, während ich noch mit einem Besucher, der Keil mit Holz holen war. Okay. Baumfeld hat er nicht gerufen, aber ist nichts passiert. Was ist das jetzt? Das sind diese Tofu-Bratlinge. Nee, das ist einfach Veggie-Bratwurst. Das sieht auch danach aus, ja. Aber das hier ist schon, das sieht schick aus. Habt ihr da jetzt auch Ananas drin oder habt ihr die jetzt tatsächlich nicht? Die würde ich auch erst ein bisschen später machen. Mhm. Ja, die Süßkartoffel braucht ja auch lange, ne? Ja, das dauert, deswegen dachte ich, habe langsam Hunger, ich brauche Ja, brauchst Energie, ne? einmal Hoppala. Ja, so sieht das aus. Fein. So ist das, wenn man mit dem Böde rausgeht. Fast wie Videos vom Outdoor Buddy, nur anders. Ja, ja, nur anders. So, Sonne, meine lieben Freunde. Sonne ist auch ganz gechillt. Ja, es ist auch noch schön warm hier. Obwohl wir mittlerweile, keine Ahnung, wie spät haben wir? Keine Ahnung, bestimmt 6, halb 7 oder so. Stimmt. Ja. So, jetzt kommt da. Machst du Blut drauf oder noch nicht? Nee, noch nicht. Das ist jetzt nur, dass es schneller warm wird. So, dann gehe ich noch ein bisschen Holz machen. Na, ich mache das schon öfter, dass ich halt mir mal die Jägerpfanne mitnehme und dann da ein bisschen was koche im Wald, aber so ist jetzt auch das erste Mal. Geht doch nichts über ein gutes Tactical Food Pack. Das ist die gefriergetrocknete Nahrung, die heute bei mir ankam. Also ich muss sagen, wären die Dinger nicht so teuer, würde ich die auch öfters kaufen. Aber für den Preis, sorry, also da kaufe ich mir lieber von Knorr für 1,99 beim Edeka hier so Pasta mit. Aber ist doch cool. Ja. Und auch schon so Begegnungen der dritten Art gehabt, so dann, wo du dachtest, mit solchen Leuten. Ich habe ja das Gefühl, alle, die sowas machen, ticken trotzdem irgendwie gleich und dadurch sind die schon immer auf ihre Art und Weise doch sehr angenehm. Ne? Es wird halt nicht langweilig dann wahrscheinlich. Ich muss das jetzt auch mal machen, dass ich irgendwie. Ja, du wolltest doch auf mehrere die Walz Tage. in der Pfalz. Genau. Ja, hat's ja gesagt, Walz in der Pfalz. Dänemark wollte ich jetzt nochmal machen, die Westküste hoch, die ganzen Shelter mal mitnehmen. Das fand ich jetzt mal sehr spannend auch. Da habe ich jetzt so 2-3 Mal wild gecampt, also so im Wald direkt ohne Shelter. Und so eine Shelter-Tour wollte ich jetzt mal machen. Auch nicht schlecht. Geht zumindest nicht bergauf. Und nicht Ja, viel. genau. Ja, Und das ist trotzdem das Gute. total, also diese Wälder da, diese Waldstücke sind sowas von geil und urig. Ich meine, die Bäume wachsen halt nicht hoch, sind auch meistens Kiefern, ja. Die sind nur halb so hoch und alle also bergauf zu laufen, ne? Wie was Ansonsten, hier muss man ja auch nur bergab dann mit dem fertigen Essen. Und genau, hochfahren kann man hier. Stimmt. Und Jung, wie ist es? War das die Aufnahme? Hart. Noch hart? Das dauert wohl noch ein bisschen. Ist doch nicht normal, oder? Nee, Die ist eigentlich sehr schnell weich. Süßkartoffel geht schneller, ja.
Du musst das mal aufs Feuer stellen. Ist noch richtig am Crispeln. Krass. der da so rum. Genau. Die Sigi, ne? Ich mach mal eine 360 Grad Ansicht. Ja. Sigi, du kannst auch den Startdreh ab. Ja.
Wobei, die beste Tonaufnahme ist, die Kiki auf der Wiese sitzen hat und lässt die Fotos auf den Da hat er dieses Pappklo, was er aufklappen kann. Was er dann immer mitnimmt. Also nicht in Weiß gewickelt, das war auf dem Fahrrad oder sowas. Das ist so geil. Danke, das ist auch. Ja, hab ich gar nicht. Vielleicht seid ihr am Telefon. Dann schneide ich das dann in jedes neue Video rein. Endlich, ja genau. Wir Das machen wird ein konserviert Feuer. und gespeichert. Du musst das dann aber immer mal weiter rausfaden, dass das mal noch ein kleines Feuer ist und nicht nur ein großes. Ja, warte, ich komm rein. Du. Oh, das ist mal schön, wenn ihr einfach mal einen kriegt. Das hätte den ganzen Abend haben. Ja, dann halt doch's Maul. Entschuldigung. Ich wollte gerade sagen, und du brichst das Schweigen. Ich brech ins Essen. Da ist noch was. Ja, genau. Ja, wenn du es unterrührst, fällt das keinem auf. Nach so einem durchzechten Abend sieht das häufig mal so aus. Ne?